Now on the big screen, perfect balance and totally stationary, quite an act in itself, the Hungarian canoeist Sofia Kisban there. Silver medals at both the World Cups this season, over both 500 and 1,000 meters. This is the 1,000 meters that she got the silver in Szeged, and those canoeists now underway. A very quick start, so quick we missed it, but there you go. Off they go, nice and clean, and on the way again to 3 final qualification slots. Ja, das Rennen geht schon 30 Sekunden. Die ersten Meter sind schon zurückgelegt für die 8 Damen hier im C1. Und gut weggekommen ist hier mittendrin Ophelia Preller. Sie startet in Deutschland bei den Wettkämpfen für den KC Potsdam. Wo sind die Fans aus Potsdam? Und ihre Unterstützung aus dem Rest von Deutschland. Und Ophelia Preller war zum ersten Mal 2017 international bei der Europameisterschaft in Plovdiv dabei, nachdem sie vorher ja schon bei diversen Juniorenwettkämpfen international aufgetreten ist. Das erste Mal im Kajak bzw. Kanu saß sie 2011, also schon eine ganz schön lange Zeit für das, dass sie gerade mal erst 25 Jahre alt ist. Also Ophelia Preller mittendrin im Geschehen. Hier sehen wir jetzt die erste Zwischenzeit und, liebe deutsche Fans, da führt sie. Und zwar vor Maria Maliard aus Chile. Also das ist doch schon mal einen kleinen Zwischenjubel wert, auch wenn sie uns vielleicht noch nicht hören kann. Aber gute Nachrichten von der 250-Meter-Marke. Well, the early pace has come from Germany and Chile. Hungary still very much in the mix as well. And currently 4th, Kazakhstan after the first 250 meters. We're just over a minute and a half into this race, and still everyone's final slots up for grabs. A nice frontal view of the aggression that's needed at the front of the stroke. Nice quick catch, some fine views of slightly different approaches to the bodywork there. Different use of the trunk and shoulders across the course. Interesting to compare these different styles, but it's working at the moment well for Ophelia Preller. That's boat number 6 with the red trousers and the white top you can see at the bottom of your picture, as well as for lane 4, Sofia Kisban of Hungary. Ja, und auf der Außenbahn ist noch ein Wort zu bemerken. Das ist aus Indien, Kaveri Dimar. Sie wurde als Kind einer Fischerfamilie geboren und war zunächst mal Schwimmerin. Da gab es einen indischen Talentscout und da wurde sie als Schwimmerin entdeckt. Und dann hat sie sich gesagt, nee, Schwimmen ist nicht so meins. Ich möchte lieber mit einem Boot hier über die Indische See fahren. Und das hat sie gemacht und wurde dann eben Kanutin bzw. Kanadierfahrerin. Und jetzt ist sie hier auf Bahn 1 mit dabei. Wissenswertes für das Publikum hier. Also Bahn 1 erst geschwommen, dann gefischt, dann Kanut und jetzt hier in Duisburg am Start. Gute Nachrichten nach wie vor für das deutsche Fanpublikum, denn Ophelia Preller aus Potsdam bzw. für den Deutschen Kanuverband hier unterwegs ist in einer guten Position vorne mit dabei, aber sie muss sich etwas strecken jetzt, denn nur 3 kommen direkt ins Finale und bei der 500-Meter-Marke hat es sich ein wenig zusammengeschoben. Brovkova of Kazakhstan in the front of your picture just there, now being replaced on the big screen by Ophelia Preller at the bottom of the picture, ahead of Brovka. Long, strong, powerful stuff. 3.5 punishing minutes already gone, and all these canoeists are going to need your support, ladies and gentlemen, as we come down to the grandstand. And for those of you biting your nails online and listening to the stream, still flat, calm conditions, everything to enjoy as a canoeist, painful though it is. 3 3/4 minute in. They're now with just 200 meters short of the line. 200 Meter noch und nach wie vor ist die deutsche Ophelia Preller eher in der Führungsposition, aber jetzt sprinten natürlich gleich alle. Die roten Bojen kommen näher und jetzt müssen sie noch mal auspacken, was ans Paddel geht, denn auf der Bahn 2 neben ihr, das ist Sofia Kisban aus Ungarn, die hat jetzt zum Angriff geblasen und möchte hier nach vorne und noch mal nur 3 kommen hier direkt ins Finale und Maria Maliard aus Chile, die möchte unbedingt dahin und jetzt wird es ganz, ganz eng. Alle 4 Boote für nur 3 Plätze schieben ihre Bugspitzen noch einmal näher zusammen. Der Rest des Feldes, der muss auf jeden Fall in eine Extrarunde. Aber wer von diesen 4 nimmt sich einen der 3 Finalplätze mit?
Well, it's another battle royal at the line. 4 canoeists pretty well abreast, going for 3 final places. Who can take those? Hungary's come through very strongly in the last stages. Kazakhstan still well in there, coming back more powerfully now. Chile, and it looks as if Germany's going to be unlucky 4th, but we'll get confirmation of that in a moment. Well clear that quartet of the rest of the field, but applause, ladies and gentlemen, for our 4 remaining canoeists now also coming to the line, led by the far side by India, and we'll get the results up in just a moment. See how that went. Kizban of Hungary, that's confirmed now, ahead of Mayad of Chile. Burovkova of Kazakhstan was indeed the 3rd qualifier, just about 0.8 of a second up on Prela of Germany, then India, the United States, Japan and Romania. Die nackte Wahrheit ist, mit 7,5 Zehnteln hat es nicht gereicht für Ophelia Prella, um direkt in dieses Finale einzuziehen. Nicht schlimm.